Grüezi miteinander und hoi zusammen. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com. Tennispartner gesucht. Ich suche. Ich suche. Der Anfänger, die Anfängerin. Der Anfänger, die Anfängerin. Tennis spielen. Tennis spielen. Ich möchte gern spielen. Ich möchte gern spielen. Ich möchte liebend gern Tennis spielen. Ich möchte liebend gern Tennis spielen. Der Preis. Der Preis. Ich suche. Ich möchte liebend gern Tennis spielen. Der Anfänger, die Anfängerin. Ich bin schon 20 gsi. Ich bin schon 20 gsi. Ich suche einen Tennispartner im Raum Fribourg. Ich suche einen Tennispartner im Raum Fribourg. Ich bin eine Anfängerin. Ich bin eine Anfängerin. Ich möchte gern regelmässig Tennis spielen. Ich möchte gern regelmässig Tennis spielen. Ich möchte jeden Tag Tennis spielen. Ich möchte jeden Tag Tennis spielen. Ich möchte mit einem Anfänger spielen. Ich möchte mit einem Anfänger spielen. Der Preis für den Tennisplatz ist zwischen 35 und 40 Franken pro Stunde. Der Preis für den Tennisplatz ist zwischen 35 und 40 Franken pro Stunde. Kontaktier mich doch, wenn du interessiert bist. Kontaktier mi doch, wenn d'interessiert bisch. Und für was suchst du e Partner oder e Partneri? Für was suchst du e Partner oder e Partneri? Ich bi scho 20 gsi. Ich möcht mit emene Anfänger spiele. Und für was suchst du e Partner oder e Partneri? Ich hoffe, die Lektion hat dir Spaß gemacht und alles Gute. Tschüss, bis zum nächsten Mal.